Da habe ich mit einem Pech gehabt. Da drüben in der Lokale, aus dem Ladenzentrum drüben. Da haben die Goschen aufgeschnitten. Der hat aber mich vorher bedroht mit dem Messer, er sticht mich. Den habt ihr heute gesehen, wie sie gekommen seid, ist der gegangen. Der hat den durch die Wangen gestochen. Der kommt zu mir mit dem Messer so zu, wie Arschloch zu ein Bier. Nicht? Tja. Und wart ein bisschen, da haben wir noch einen Pudel gehabt, mein Hund. Nicht? Ja, wart ein bisschen, ich führe nur einen Hund heim. Nicht? Und wer ein Arschloch will, das zeigt er dann. Nicht? Ich führe einen Pudel heim, steck mir ein Stängelmesser ein, nicht? Geh wieder um. Ich gehe kommt er hinter mir nach und schon wieder mit dem Messer vor mir. Und den habe ich gemacht da. Von Urweil schon weg. So. Mordabklage, Mordversuch. Natürlich hat die Krankenkasse. Jetzt kommen wir dort hin. 7.000? Naja, mit den Gerichtskosten, mit allem drum und dran, nicht wenn es 13.000 schon. Die Kranken, ja, nein, im Ganzen halt 13. Na, dann habe ich die Lederjacken geschnitten, nicht, weil ich kann ja nicht gleich. Ich kann nicht gleich aufs Gesicht fahren, ich muss mich jetzt erst vorbereiten, nicht, weil ich will mir nicht die Anschlag oder aufstechen, das will ich nicht. Auf jeden Fall kommt die Krankenkasse, der hat sich damals nie auch noch gebrochen, nicht? Der arme Kerl. Ja, bitte! Ja, wenn der Problem hat, Bist du einfach, das darfst du doch jetzt nicht sagen. Schau mal. So, 13. Oh, 13 Mal. Das im Häfen war ich so, wegen Raffareien oder so gar nicht. Der Volkschaft geübt, das nicht. Wieso? Das müssen die Kleinen erzählen, nicht? Ich kann ja nicht sagen, der Vater ist in 2 oder in 1 oder... Ja, 855 Schilling zahle ich Strom, wenn ein Minister in Österreich mit den 7.278 Schilling, was sie auskommen muss, auskommt, ein Jahr lang, ja, ist er bei mir sofort gewählt. Ja, du, sofort, du. Wenn ich hab 120.000 Schilling im Monat, so wie unser Herr Minister, ja, dann ist mir das wurscht, du bist Brot, kostet 15, 20 Schilling der Kilo. Ja, da kann ich mir's leisten. Die wissen Ja, das gar nicht. aber wenn er nur hat 7.200 Schilling, ja, das schau ich mir an. Ja, weil da muss er die Gräschen zählen, oder rot. Ja, du, geht es sich aus heute auf einen Liter Milch? Ja, Ja, oder geht er sich heute aus? Ich kann nur fressen einmal im Monat, ein Schnitzel. Ja, aber der frisst alle Tag, der Herr Minister. Traurig aber wahr. Und man arbeitet sein Geld, so schaut's aus. Ja, wusste das auch, der hat ja nur 250.000 im Monat. Der muss ja was drauf Ja geben. klar, aber den will ich noch sponsern mit meinen 7 Fetzen, was ich hab im Monat. Ja klar, das Den Herr Minister, nicht? Den will ich noch sponsern. Ich hab schon einen Porsche hier, aber so einen Porsche hab ich nicht und bei mir kriegt's auch keine Stimme, keiner. Weil heute streiten sie und nach den Wahlen sind sie alle Haare, wenn sie beim Heiligen sitzen, fressen und saufen um unser Kohlen. Dann sind sie die dicksten Haderer, die Arschlöcher. Entschuldigung, dass ich so rede, aber es ist wahr. Es ist ja so in Österreich. Und jeder deppert, der's will. Weil zuerst reißen sie alle die Goschen auf, ja, ja, wählen, haha, Leihwand, nicht die Roten, die Schwarzen, nicht, wie soll das sein? Nicht? Ja, nicht? So, dann haben sie es gewählt, dann kommt die Scheiße und dann fängt er an zum Wahnen, der depperte Österreicher. Ja, schade, man keiner geschafft, dass er es will. Na ehrlich, so hat ihm keiner geschafft. Jeder hat eine freie Ding. Ja, nicht? Und dann rehren sie und warnen, haha, nicht? Aber diesmal haben sie ja ein bisschen mehr Blaupelt. Na ja, da gab der Heidern, aber was ist denn der zweite Teufel? Was ist denn du? Über den Teufel haben sie geschimpft. Ja, nicht? Was ist mein Heider? Ist Ausländer Haus bis zum Geht nimmer.
Du hörst, ich hab gegen die Ausländer nichts, wenn er sich urlich benimmt. Wieso, was ist denn? Das ist genauso ein Mensch wie ich und sie und jeder Dass er andere. nicht da bleiben. Ja, Weil wir sind da, genauso so ein Mensch wie lange kann mir, man nicht mehr der leben. Ausländer. Ja, Das ist alles du, und Dreck, der Ausländer, jeder ja, macht du, da, was was da er schon will. 30 in Da Österreich kann man nicht mehr- hagelt kann haben man wollen, nicht die mehr haken, ja, aushalten. was der Österreicher nicht machen will. Ja, macht. Früher Einer der viel Ausländer. besser. Sag heute 70er ein Jahre, Österreicher, wenn er ich sei ein hergekommen Häusl bin. putzt. Der Mein fragt, ob's Gott, deppert steht bin. nirgends Oder eine sag ich den Chico- Österreicher, er sei Straßen Schau, kennt, der was fragt, jetzt ob's ist. Grauen Na, jetzt ist ja nur Zeit. Oder später Schneeschaufel. Nachmittag. Ganz dreckig. Ja, wo gibt's denn Kannst du das nicht einmal heute? vorbeigehen. Ich hab noch keinen So Österreicher dreckig sind die Schneeschaufel Wien. gesehen. Österreich ist Warte, jetzt wie in Ausländer. Tschechei vielleicht, Ah, oder da was? sind's gut. Die So, Ausländer. Soll alle nach Hause gehen. Die bringt da Leute her, bringt da, der heiraten, nimmt da Papiere, der adoptieren den und den nach Hause, alle schicken. Ja, so lang. Deine Kinder sind da willkommen. Und jetzt kommt die alle andere arbeiten für 2 € und die andere kann da spazieren gehen auf der Straße, oder? Na ja, na sicher. Wenn die alle kommen von allen Ländern, die gehen für 2 € hakeln und die Österreicher sollen dann deppert schauen, oder? Sehen Sie, was ist auf Arbeitslose, welche Leute, die Jungen haben keine Arbeit mehr. Und die kommt dann noch in Wien, die Leute. Wie was? Wenn unsere hat keine Arbeit, wie was brauchen wir die andere da? Wenn ich gekommen bin, das war schon lang, die hat uns gebraucht von Serbien. Hat uns gebraucht. Wir waren mal irgendwer waren, aber was? Aber jetzt hat die Österreicher Angst von die lauter Kirschen. Weil du begehst, ich glaube, du nimmst die Tasche weg, oder was? Ich sag die Wahrheit. Ich bin lang im Wind. Wir sind nicht so, wie es uns herstellen. Warte ein bisschen, bis mein Bruder kommt. Der ist 9 Jahre. Jetzt habe ich ihm ein Messer gekauft, ein Butterfly. Gestern war er in der Schule, haben sie ihn rausgehauen. Jetzt muss ich ihm ein neues Schuh suchen. Geh Manfred, zeig her einmal. Ja, zeig ihn einmal. Ein junger Mann muss sich wehren können. Ein junger Mann muss sich wehren können. Na, der Weil hat noch ein Messer. Das Gewehr kriegt am nächsten Geburtstag, da ist er schon 10. Na ja, irgendwie muss er sich auch durchsetzen, oder? Oma, bist das du? Also nein, in 7 Tagen geht's bei mir gar nicht, wird auf meine Deutschschularbeit. Na, das interessiert mich nicht. Das Thema ist Faust und alle sagen, naja, Deutsch brauchst du eh nichts lernen, aber so sicher war ich mir da nicht, weil ich meine, 5 Beistrichfehler sind zum Beispiel ein schwerer Fehler und ich meine, ich mache normal keine Beistrichfehler, aber wenn du jetzt schreibst, er glaubt, er hat Läuse, gehört da ein Beistrich, ich weiß das nicht, halt die Pappen, in 7 Tagen bringe ich die um. Schau, ich will ganz ehrlich mit dir sein, in einer Woche ist die Folge von der Nein. Das ist ein depperter Moment. In einer Woche komme ich zu dir. Du hörst mir überhaupt nicht zu! Doch sicher, aber ich hab schon ohne den depperten Mord genug Leid in meinem Leben. Ich kann schon seit 3 Tagen nicht aufs Klo. Keiner weiß, ob ich Bruder Madel bin und meine imaginären Freunde sind saugemein zu mir. Also, warum muss gerade ich sterben und nicht irgendein afrikanisches Kind oder so? Ja, weil du deppert bist. Na, jetzt schlägt Sandgrube 13. Ich muss mir da schon seit einer Viertelstunde dein Blödsinn anhören, der was überhaupt keinen Sinn ergibt. Und dann sagst du da zu mir, dass ich deppert bin? Na, ich frage mich wirklich, wer von uns zwei da der Depperte ist. Ich sicher nicht. Das ist unterste Schublade. Ja, aber Dankeschön. unterste Schublade. Der Gute hat gesagt, sie sind um 2:30 weggegangen, so wie immer. Ich hab so ein blödes Gefühl, Kalli. Ja, weißt, er ist weit mit dem Auto gefahren, er hat 3 andere drin, wenn denen was passiert ist. Sicher ist nur was mit dem Auto. Du, wenn er einen Unfall gehabt hätte, du hättest bestimmt angerufen. Die Kleine schläft jetzt, Gott sei Dank. Was siehst du? Jetzt kommst du her. Was heißt, jetzt kommst du her, Trottelblätter, ich kann daher kommen, wann ich will erst. Na, schaust du so, hast du da noch keinen Hochbestand haben wir noch mal in die gesehen? Kirchen fahren wollen, jetzt ist 6:30. Jetzt meine Kirche kannst du in die Haare schmieren erst, Trottelblätter. Schrei nicht so, der Bruder schläft im Kabinett. In meiner Wohnung kann ich schreien, so viele Mühe erst. Ja, der Träger hat sich immer die Eise, Trotteln. Jetzt was ist kurz dran, gell? Ich bin gleich dran. Bitte gut, Emil, Papa. Schönes Wochenende. Grüße. Na geht das schaust, Toni, hä?
Und? Bist du in dem Zustand mit dem Auto gefahren? Nein, eigentlich komplett, oder? Und warum hast du dich angesoffen? Hast du dich geärgert oder was? Du wirst gut. Das ist der Mehrwert. Die ganze Firma, die ganze Bude, alle haben den Wert gekriegt. Alle sagen wir, die Bude wird zerstört. Die Zentrale, da sind wir teuer. Nein, das ist ja, so einfach geht das ja nicht. Das ist ja ungesetzlich. Das haben wir ja gehört im Fernsehen. Das hat der Minister gesagt, das hat die Gewerkschaft gesagt, das ist ungesetzlich, Edmund. Das muss vorgelegt werden, das muss... Der Schatz muss vorgelegt werden, versteht man das? Den Unternehmer sind wir doch egal, nicht? Die backeln ja miteinander, nicht? Weil ein armer Hund wie mir, wir bleiben armer Hund, verstehst du? Egal, ob das der Arbeitnehmer oder Prolet hast, nicht? Verstehst du? Das ist fair. Unter Wahrung aller gesetzlicher Bestimmungen der Republik Österreich. Ich scheiß mir an, da kriegst du den Weisel, da hat den Stecken, da kannst du auch sehen. Kannst du ein paar Wochen verraben, verstehst du, da kriegst du den letzten Menschen, da kannst du auch sehen. Kannst Stempeln. Schwach in der Birne oder? Arschlecker, versteht den Fernsehen auf gleich reden, der Herr Minister, aber sonst haben wir eine Wurst. Uninteressant, nicht? Ronny, ich hab's uns am Blick, da sind wir eh aufgegangen, aber der Trottel vom Chef ist ja schon um 12 Uhr, da war er schon Wolken. Und das Arschloch vom Betriebsrat Schopmann, der hat dann in die Schweiz oder telefoniert, aber die Herren Chefs dort, die waren ja beruflich unabkömmlich. Nicht? Weil ohne den geht nicht, das fällt der U-Bahn nicht. Ja. Ein Druck und das blinkt bei mir. Unkündbar. So können wir das sagen. Habe ich schon benutzt. Die habe ich schon benutzt. Ja, ein kleines Kind. Ja. Warum sollen die Tschuschen bei uns nicht leben? Was? Es geht um die. Was? Ich muss arbeiten dann, okay. Warum sollen die 100 ist okay, ist okay. 100 Tschuschen haben in Österreich gearbeitet und das wollt ihr so raushauen. Die haben euch einen Trägweg erkrankt und heute sind sie alle deppert. Ein Mensch ist ein Mensch. Ob das jetzt ein Tschusch ist, ein Türk oder ich sage, gehen einbrechen am Niederhaus. Es gingen noch nicht alle einbrechen. Wie viele Österreicher gingen einbrechen, du Idiot? Was, sei vorsichtig, was sagen? Was? Sei vorsichtig. Nein, wie viele Österreicher gingen einbrechen? Es gibt nicht alle Tschuschen, die einbrechen können. Ich kann dir da 20 Tschuschen zeigen, die einen Anspruch auf eine Wohnung haben, wo sie nach dem Krieg schon einen Trägweg erkrankt haben. Ja, ihr seid so lauter Nazi und wisst nicht einmal, was das heißt. Sag dir, sei vorsichtig. Und was du sagst, ist eine Scheiße, weil Wien ist schön und Wien ist gut. Es gibt nichts Besseres. Warte, bei den Paten des Tages kriegst. Ich bin ein Österreicher. Ja, du bist ein Trottel, meine ich. Und ich bin ein Kaisermänner. Und so einfach. Von mir aus auch. Ja, aber wir brauchen die Ausländer und die haben wir halt da. Das ist ein klarer Fall. Das ist ja logisch. Wer geht bei uns arbeiten, die Jungen, wo gehen die von der einbrechen, unsere Österreicher? Wer geht denn arbeiten? Keiner. Gehst du? Warum bist du jetzt da? Wo tust du? Wenn wir zu der in Urlaub auch nicht einmal sein. Ja. Wie lange bist du in Urlaub? 365 Tage im Jahr? Das ist der größte Vorteil, was du würdest sagen. Nein, ich sag die Wahrheit. Du, wir sind alle Kinder. So einfach. Halt die Pappen! Schlecht. Ich bin der Freundin Kind, die will das Beste für dich. Oh, ich meine, uns jetzt zwar eine gute Partie. Ich mein, versteh mich nicht falsch, weil ich mein's nur noch gut. Aber ich schau euch zwar jetzt schon lang genug zu.
unter der Schiene aufgetragen, ja viel. Aber mit den falschen 50er nimmt das kein gutes hin. Ja, du bist ja nur neidig, dass ich hab und du nicht. Ich weiß gar nicht mehr, was ich ohne ihn bin. Und mit wem ich zusammen bin, das geht dir an Schatz an. Und jetzt lass mich auch gern bei der Rickelruf gehabt. Ja, der liegt noch vorne, die Goschen am Bauch. Und was er mit dir macht, hat er mit seinen anderen schon gemacht. Ja, der hat da noch nie was gekriegt in sein Leben. Die 300, was der Burt kostet, hat er's da schon so gegeben. Hast du schon gegeben, die Leute da nicht alle Glocken. Du gehst in die Hocken und der darf daheim hocken. Ein gestandenes Mannsbild hat sich nicht einladen lassen. Und die Frau ist da, die sind da einstecken lassen. Ja, du bist ja nur neidig, dass ich ihn hab und du nicht. Ich weiß gar nicht mehr, was ich ohne ihn tät. Und mit wem ich zusammen bin, das geht die an Schatz an. Und jetzt lass mich auch gern bei Frische Karotten, alles frisch heute. Kommt her, meine Hausfrauen. Und das kommt bei den Kunden gut an? Ja, nein, es geht ja nur Dialekt geht das dann. Ne? Aber nicht zum Doktor gehe oder wohin, ich sprich immer Dialekt. Ja, und meine Eltern haben schon geredet in Dialekt, wir haben eine Gärtnerei gehabt und da ist nur Dialekt geredet worden. Ne? Und erst in der Schule dann habe ich das erst Deutsch gelernt. Ne? Und da haben wir schwer da eigentlich, muss ich sagen. Ja, die ganzen Kinder, wir haben alle nur Dialekt geredet. Ne? Ich bin jetzt 60 Jahre alt, also damals war es nicht so. Heute, die Jungen reden alle. Also die kennen gar nicht Dialekt, sagen wir so. Ja? Naja, es kommen die Ausländer rein und die reden dann auch nach der Schrift. Ja, und die unsrigen, die reden nach der Schrift, die reden alle dann nach der Schrift. Das bleibt dann so. Bei einem Kabarett zum Beispiel, wenn das Hochdeutsch gesprochen wird, also ist das nicht so, wie wenn es in Dialekt geredet wird. Ne? Weißt du, wo zwei Leute sind vom selben Stamm. In der Schule, in der Grundsteingasse war das, haben alle Wienerisch geredet, auch die Lehrer. Wenn man mit hochgestellten Leuten zusammenkommt, bei feierlichen Anlässen, da muss man sich ein bisschen zusammennehmen. Naja, was soll ich für Nachteile haben? Ich habe mein ganzes Leben im Dienst, ich habe immer Wienerisch gesprochen. Und das haben wir alle verstanden. Und das war immer eine gute Stimmung. Ja, die Gemütlichkeit der Sprache. Schleite, kauft der Rollschuh, der Wasser, ja, das ist einer, der nicht viel taugt. Ne? Das Besondere an den Ausdrücken ist, dass sie nicht beleidigend sind. Sie rufen sie freilich an, obwohl sie einen sehr genauen Ausdruck vermitteln wollen, etwa, der soll weggehen, Schlechte. Naja, ich meine, es ist ja so, dass man gewisse Bezeichnungen von Dingen heute anders artikuliert. Wissen Sie, was ein Geschwuf ist? Nein, ich habe keine Ahnung. Der Liebhaber. Aber das ist keine große Veränderung. Das ist mit Modernen. Denn heute das Wichtigste ist ja, dass man den Englisch auskommt. Weil alles ist Englisch. Wenn man nicht Englisch kann, ist man ja schon fast verloren. Man muss versuchen, die deutsche Sprache zu erhalten. Ob das jetzt Wienerisch ist oder Hochdeutsch oder Plattdeutsch, das ist im Endeffekt eigentlich egal. Wichtig ist, dass man Deutsch spricht. Wobei es ja jetzt so ist, dass man in Otterging schon mehr Türkisch spricht als Deutsch. Ne? In Zeiten der Monarchie waren natürlich die Ungarn und die Tschechen uns am nächsten und sind ja auch sehr viele eingewandert. Wir haben ja auch sehr viele Tschechen in Wien gehabt. Die ganzen Schneider waren aus Tschechien. Sehr viele Ungarn sind eingewandert. Und diese wir sind auch alle damals auch in ein Klischee reingekommen. Ne? Der Kölner in der Ruhr und der Taxler waren alle dasselbe. Ne? Ich bin 30 Jahre in der Nacht gefahren. Ja? Und da herrscht natürlich eher mehr so, wenn es rauschig sind, ne? die Besenwörter. Ne? Naja, aber das geht ja alles ins Blut über. Ne? Jetzt fängst du aber du auch nachher schon so an zum Reden. Ne? Angeschüttert, komm her da. Ne? Ja, und das geht so weiter. Ne? Ne? Bist wach in der Birne oder was weiß ich, was für Ausdrücke. Da gibt es ja 100.000 verschiedene. Ne? Und wenn halt eine lustige Partie zusammen ist, kommt da kein normaler Satz jetzt da raus, so wie wir jetzt reden, sondern eben halt das so zusammenkommt, was aber auch einen Sinn ergibt. Ne?
weil mir oft nachher ja die Leute ja gar nicht verstehen, wenn ich mit denen rede. Ne? Wegen denen muss ich auch Hochdeutsch reden. Hier und da bemühe ich mich. Außer ich bin in einem Kreis, wo nur lauter Wiener sind, nicht? Weil da versteht mir jeder. Nicht? Die Alten haben früher zu uns auch gesagt, Kapskutscher. Nicht? Das ist ebenfalls von den Kutschen nachher umgemünzt worden, nicht? Die alten Sträuch mit dem Flinzel. Ich möchte an jedem einen Ausdruck lernen, weil es ewig schade ist, dass die Sprache heute oder morgen untergeht. Halt die Pappen! Aber das ist halt, ja, heutige Jugend bedingt. Nicht? Und erstens sind wir schon von den Migranten her, ne? Weil ja die ja uns ja gar nicht mehr verstehen. Ne? Die reden daheim in einer Sprache und dann machen wiederum einer Kauderwelsch. Heute lernen ja die Kinder schon in der Schule Hochdeutsch. Ne? Die hören ja in der Schule ja gar keine Wiener Sprache mehr. Ne? Weil ja alles nachher nur mehr Hochdeutsch geredet wird. Das ja allgemein ja alle verstehen. Ne? Weil wenn Sie da schauen, in die Schule da unten, da in die Mittelschule, da sind einmal 98% nur Ausländer dort. Ne? Ja, da kann ich nicht Wienerisch reden. Ne? Da muss ich Hochdeutsch reden, dass wir die verstehen. Ne? Früher einmal, in meiner Jugend, sind die ausgestochen. Ne? Ja, da hast du genau gewusst, das ist einer von 18., von 19. Ne? Wo die Gestopften daheim sind. Und die haben wiederum gesagt, das sind die Proleten von 12. und von 11. und von 10. Ne? Und das war halt immer so. Ja, na klar, ein Studierter redet nicht nach der redet nach der Schrift. Und nicht jetzt da auf gut Deutsch in der Mundelsprache. Ne? Da habe ich mit einem Pech gehabt. Da drüben in der Lokale, aus dem Ladenzentrum drüben. Da haben die Goschen aufgeschnitten. Der hat aber mich vorher bedroht mit dem Messer, er sticht mich. Den habt ihr heute gesehen, wie sie gekommen seid, ist der gegangen. Der hat den durch die Wangen gestochen. Der kommt zu mir mit dem Messer so zu, wie Arschloch zu ein Bier. Ne? Tja, dann wart ein bisschen, da haben wir noch einen Bullo gehabt, mein Hund. Ne? Da wart ein bisschen, ich führe nur einen Hund heim. Nicht? Und wer ein Arschloch ist, das zeige ich dir dann. Nicht? Ich führe einen Bullo heim, steck mir ein Stängelmesser ein, ne? Geh wieder um. Ich gehe kommt er hinter mir nach und schon wieder mit dem Messer vor mir. Und den habe ich gemacht, da. Von Urwasch habe ich so einen Mordanklage, Mordversuch. Natürlich hat die Krankenkasse. Jetzt kommen wir dort hin. 7.000? Naja, mit den Gerichtskosten, mit allem drum und dran, nicht wenn es 13.000 schon. Die Kranken, ja, nein, im Ganzen halt 13. Na, dann habe ich die Lederjacken geschnitten, nicht, weil ich kann ja nicht gleich, aufs Gesicht fahren, ich muss mich jetzt zuerst vorbereiten, nicht, weil ich will mir nicht die Anschlag oder aufstechen, das will ich nicht. Auf jeden Fall kommt die Krankenkasse. Der hat sich dann das Knie auch noch gebrochen, nicht? Der arme Kerl. Nicht? Na wirklich! Ja, weil der Mund leer gehabt hast. Bist du deppert? Das darfst du dir jetzt nicht sagen.
So. 13. Was? Oh, 13 Mal. Was 13 Mal? Das im Häfen war wegen so was. Bei Raffareien oder so gar nicht. Eine Volkschaft mit Östers, nicht? Aber Spital warst du immer. im Spital. Wieso? Das müssen der Kleine erzählen, nicht? Was, die kann ja nicht sagen, der Vater ist in Zweier oder in Eins oder. Oh, ich kann nicht. Ja. Warst schon wieder nicht ins Spital? Ja, stimmt, aber nicht ins Spital. Also ich hätte nie den Kindern gesagt. Das hätte ich nicht gemacht. Ich 7.000. Halt die Pappen! 58 Schilling für die Genotsteuer. Ja, so, da zahle ich jetzt. Ja. 2.145 Schilling Miete. Ja. 997 Schilling zahle ich Heizung. Ja. 855 Schilling zahle ich Strom. Was bleibt über? Wenn ein Minister in Österreich mit den 7.278 Schilling, was ich auskommen muss, auskommen, ein Jahr lang, ja, ist er bei mir sofort gewählt. Ja, du, sofort. Du, wenn ich hab 120.000 Schilling im Monat, so wie unser Herr Minister, ja, dann ist mir das Wurst übers Brot gut 15, 20 Schilling per Kilo. Die wissen Ja, das da kann ich gar mir's nicht. leisten. Die wissen Ja, das gar nicht. aber wenn er nur hat 7.200 Schilling, ja, das schau ich mir an. Ja, weil da muss er die Gretchen zählen, oder rot. Ja, du, geht er sich aus heute auf einen Liter Milch? Ja, meine Ahnung, was Oder das geht er sich heute aus? Ich kann nur fressen einen Monat, der Schnitzel. Ja, aber der frisst alle Tag, der Herr Minister. Traurig aber wahr. Und man arbeitet sein Geld, so schaut's aus. Ja, wusste das auch, der hat ja nur 250.000 im Monat. Da muss er was drauf Ja geben. klar, weil den will ich noch sponsern mit meinen 7 Fetzen, was ich hab im Monat. Ja klar, das Den Herr Minister, nicht? Den will ich noch sponsern. Ich hab schon einen Bauschein hier, aber so einen Bauschein habe ich nicht. Und bei mir kriegt's auch keine Stimme, keiner. Weil heute streiten sie und nach die Wahlen sind sie alle Haare, wenn sie beim Heiligen sitzen, fressen und saufen um unser Kohlen. Dann sind sie die dicksten Haderer, die Arschlecker. Entschuldigung, dass ich so rede, aber es ist wahr. Das ist ja so in Österreich. Und jeder Deppert, der es will. Weil zuerst reißen sie alle die Goschen auf, ja, wählen, haha, Leiwand, nicht, die Roten, die Schwarzen, nicht, und wie soll das sein? Nicht? Ja, nicht? So, dann haben sie es gewählt, dann kommt die Scheiße und dann fängt er zum Wahnen, der Deppert, der Österreicher. Ja, schade, mir keiner geschafft, dass er es will. Na ehrlich, so hat ihm keiner geschafft, jeder hat eine freie Ding. Ja, nicht? Und dann rehren sie und warnen, haha, nicht? Aber diesmal haben sie ja ein bisschen mehr Blau gehört. Naja, ich glaub, der Heidern, aber was ist denn der zweite Teufel? Was ist denn du? Über den Teufel haben sie geschimpft. Ja, nicht? Was ist mit dem Heidern? Ausländer, Haus, bis zum geht nicht mehr. Du, wer gibt gegen die Ausländer nichts, wenn er sich urlich benimmt. Und so, was ist denn? Ist genauso ein Mensch wie ich und sie und jeder andere. Ja? Ist genauso ein Mensch wie mir, der Ausländer. Ja, du. Und der Ausländer, ja, du, die muss da schon 30 in Österreich kakelt haben, über die Haken, ja, was der Österreicher nicht machen will. Ja, macht. Leider der Ausländer. Sag heute ein Österreicher, er soll ein Häusl putzen. Der fragt, ob du deppert bist. Oder sag ein Österreicher, er soll Straßen kennt. Der fragt, ob du krank bist. Oder Schneeschaufeln gehen. Weil wir Ja, sind wo gibt's denn da, das so lange heute? kann man nicht mehr leben. Du. Ich hab noch keine Österreicher Das ist alles Schneeschaufeln dreckig, gesehen. jeder macht da was er will. Der Da Ausländer. kann man nicht mehr Da sind's aushalten. gut, die Ausländer. Früher viel besser. 70er Jahre, wenn ich hergekommen bin. Mein Gott, stickst du nicht nirgends eine Chick roch da niemand. Schau, was jetzt ist. Na, jetzt ist ja nur zeitlich, später Nachmittag. Ganz dreckig. Kannst du nicht einmal vorbeigehen. So dreckig ist in Wien. Österreich ist jetzt wie in Tschechei vielleicht, oder was ich nicht. So. Soll alle nach Hause gehen. Die bringt er heute her, bringt er, der heiraten, nimmt er Papiere, der adoptieren den und den nach Hause, alle schicken. Ja, so lang. Meine Kinder sind da willkommen. Und jetzt kommt die alle andere arbeiten für 2 Euro und die andere kann da spazieren gehen auf der Straße, oder? Na ja, na sicher.
Weil die alle kommen von allen Ländern, die gehen für 2 Euro hakeln und die Österreicher sollen dann deppert schauen, oder? Sehen Sie, was ist auf Arbeitslose, welche Leute? Die Junge hat keine Arbeit mehr und die kommt dann noch in Wien, die Leute. Wie was? Wenn unsere hat keine Arbeit, wie was brauchen wir die andere da? Wenn ich gekommen bin, das war schon lang, die hat uns gebraucht von Serbien, hat uns gebraucht. Wir waren irgendwer waren, aber was? Aber jetzt hat die Österreicher Angst von die lauter Tjuschen. Weil du begehst, ich glaube, du nimmst die Tasche weg, oder was? Ich sag die Wahrheit. Ich bin lang im Wind. Wir sind nicht so, wie es uns herstellen. Warte ein bisschen, bis mein Bruder zurückkommt. Der ist 9 Jahre. Jetzt habe ich ihm ein Messer gekauft, ein Butterfly. Gestern war er in der Schule, haben sie ein bisschen rausgefahren. Jetzt muss ich ihm eine neue Schule suchen. Geh Manfred, zeig her einmal. Ja, zeig ihn einmal. Ein junger Mann muss sich wehren können. Ein junger Mann muss sich wehren können. Bist wach in der Birne oder? Na, der Weil hat mir ein Messer. Das Gewehr kriegt er nächsten Geburtstag, da ist er schon 10. Naja, irgendwie muss man sich auch durchsetzen, oder? Also nein, in 7 Tagen geht's bei mir gar nicht wieder um eine Deutschschularbeit. Na, das interessiert mich nicht. Das Thema ist Faust und alle sagen, naja, Deutsch brauchst du nichts lernen, aber so sicher war ich mir da nicht, weil ich meine, 5 Beistrichfehler sind zum Beispiel ein schwerer Fehler und ich meine, ich mache normal keine Beistrichfehler, aber wenn du jetzt schreibst, er glaubt, er hat Läuse, gehört da ein Beistrich, ich weiß das nicht, ich weiß das nicht. Ah, halt die Pappen, in 7 Tagen bringe ich die um. Schau, ich will ganz ehrlich mit dir sein, in einer Woche ist die Folge von der Nein. In einer Woche komme ich zu dir. Du hörst mir überhaupt nicht zu. Doch sicher, aber ich habe schon ohne den depperten Mord genug Leid in meinem Leben. Ich kann schon seit 3 Tagen nicht aufs Klo. Keiner weiß, ob ich Bruder oder Madel bin und meine imaginären Freunde sind saugemein zu mir. Also warum musst du die sterben und nicht irgendein afrikanisches Kind oder so? Ja, weil du deppert bist. Na, jetzt schlägt Sandgrube 13. Ich muss mir da schon seit einer Viertelstunde dein Blödsinn anhören, der was überhaupt keinen Sinn ergibt. Und dann sagst du da zu mir, dass ich deppert bin? Na, ich frage mich wirklich, wer von uns zwei da der Deppert ist. Ich sicher nicht. Das ist unterste Schublade. Aber Ja, unterste Schublade. Was hat er gesagt? Aber die hat gesagt, sie sind um 2:30 weggegangen, so wie immer. Ich hab so ein blödes Gefühl, Kalle. Ja, weißt, er ist weit mit dem Auto gefahren, er hat 3 andere drin, wenn denen was passiert ist. Sicher ist nur was mit dem Auto. Du, wenn er einen Unfall gehabt hätte, du hättest bestimmt auch gewollt. Der Kleine schlaft jetzt, Gott sei Dank. Na, was siehst du? Jetzt kommst du her. Was heißt, jetzt kommst du her, Trottel, Blätter, ich kann daher kommen, wann ich will erst. Na, schaust du so, hast du noch keinen Aufgestanden? Haben wir noch mal die Kirchen fahren wollen, jetzt ist 6:30 nicht. Jetzt will die Kirche kannst du nicht die Haare schmieren, erst Trottel, Blätter. Schrei nicht so, der Bursch schläft im Kabinett. In meiner Wohnung kann ich schreien, so viel ich will erst. Geht der Träger! Hat da jemand die Eise, ist Trotteln! Ich bin gleich da. Bitte gut, schönes Wochenende. Grüße! Da geht das schon, Toni, ha? Und? Bist du in dem Zustand mit dem Auto gefahren? Ja. Da geht es nicht blöd, ja. Das soll man stehen lassen, das? Aha. Und warum hast du dich angesoffen? Hast du dich geärgert oder was? Du wirst gurgelt, siehst du? Das ist der Meere schaut. Die ganze Firma, die ganze Bude, alle vom den Weltkrieg. Alle sind wir tätig. Die Bude wird zurückgegangen. Die Zentrale, da sind wir teuer. Nein, das ist ja... So einfach geht das ja nicht. Das ist ja ungesetzlich. Das haben wir ja gehört im Fernsehen. Das hat der Minister gesagt, das hat die Gewerkschaft gesagt, das ist ungesetzlich, Edmund. Das muss vorgelegt werden, das muss... Der Schatz muss vorgelegt werden, versteht man? Die Unternehmer sind mir doch egal, nicht? Die backeln ja miteinander, nicht? Weil ein armer Hund wie mir, wir bleiben armer Hund, verstehst du? Egal, ob das
Arbeitnehmer oder Proletar, nicht? Versteht's? Verstehe. Unter Wahrung aller gesetzlicher Bestimmungen der Republik Österreichisches Mehrheit, da kriegst du nicht den Wesel, da den Stecken, da hast du aussehen. Kannst du ein paar Wochen verraben, verstehst du, da kriegst du den letzten Menschen, da kannst du aufhängen. Kannst stempeln. Arschlöcher, versteht im Fernsehen und vielleicht reden die, Herr Minister, aber sonst sind wir einer Wurscht. Uninteressant, nicht? Bist wach in der Birne oder? Freilich, kennst du den Blöd? Da bin ich aufgegangen, aber der Trottel vom Chef ist ja schon um 12 Uhr, da war er schon am Wolken. Nicht? Und das Arschloch vom Betriebsratsobmann, nicht? Der hat dann in die Schweiz oder telefoniert, aber die Herren Chefs dort, die waren ja beruflich unabkömmlich, nicht? So wie Betriebsrat, Weil ohne den geht nicht bald um, ja. Ein Druck und das blinkt bei mir. So können wir das Haben Sie schon benutzt? Hab ich schon benutzt. Die habe ich schon benutzt. Er quält wie ein kleines Kind. Ja. Warum sollen die Tschuschen bei uns nicht leben? Was, das geht um die? Was? Die muss arbeiten dann, okay. Warum sollen die 100 ist okay, ist okay. 100 Tschuschen haben in Österreich gearbeitet und das wollt ihr so raushauen. Die haben euch in Trägweg erkrankt und heute sind sie alle deppert. Ein Mensch ist ein Mensch. Ob das jetzt ein Tschusch ist, ein Türk oder ich sage, den einbrechen am Niederhaus. es gingen noch nicht alle einbrechen. Wie viele Österreicher gingen einbrechen, du Idiot? Was, sei vorsichtig, was sagen? Was? Sei vorsichtig. Na, wie viele Österreicher gingen einbrechen? Es gibt nicht alle Tschuschen, die einbrechen gehen. Ich kann da 20 Tschuschen zeigen, die einen Anspruch auf eine Wohnung haben, wo nach dem Krieg schon in Trägweg erkrankt haben. Ja, die sind so lauter Nazi und wissen nicht einmal, was das heißt. Ich sag ja, sei vorsichtig. Und was du sagst, ist eine Scheiße, weil Wien ist schön und Wien ist gut. Es gibt nichts Besseres. Warte, bei den Fahrten des Tages kriegt's. Ja, du bist ein Trottel, meine Augen. Und ich bin ein Kaisermänner. Und so auch. Von mir ist auch. Ja, hier klar. Aber wir brauchen die Ausländer und die haben wir halt da. Das ist ja klar Fall. Das ist ja logisch. Dabei geht bei uns arbeiten, die Jungen, wo gehen die von der einbrechen, unsere Österreicher. Dabei geht nur arbeiten. Keiner. Gehst du? Warum bist du denn jetzt da? Wo tust du? Wenn wir zu der in Urlaub auch nicht einmal sein. Ja. Wie lange bist du in Urlaub? 365 Tage im Jahr? Bist du der größte Portal, was da würde existieren. Nein, ich sag die Wahrheit. Du, wir sind alle Kinder. So einfach. Ja, du bist ja nur neidig, das ja ab und du nicht. Ich weiß gar nicht mehr, was ich ohne ihn bin. Und mit wem ich zusammen bin, das geht die an Schaß an. Und jetzt lass mich auch gern bei der Rickel ruft gern. Ja, der liegt noch vorne, die Goschen am Bauch. Und was er mit dir macht, hat er mit seinen anderen Job gemacht. Ja, der hat da noch nie was kakelt in sein Leben. Die 300, was der Burt kostet, hat er's da schon so gegeben. Hast du schon gegeben, die Leute da nicht alle glauben. Du gehst in die Hand und der Nachbar haben.
ich hab und du nicht. Ich weiß gar nicht mehr, was ich ohne ihn. Und mit wem ich zusammen bin, das geht die an Schaser. Frische Karotten, alles frisch heute. Kommt her, meine Hausfrauen. Und das kommt bei den Kunden gut an? Ja, nein, es geht ja nur Dialekt geht das dann. Ne? Aber nicht zum Doktor gehe oder wohin, ich spreche immer Dialekt. Ja, und meine Eltern haben schon geredet in Dialekt, wir haben eine Gärtnerei gehabt und da ist nur Dialekt geredet worden. Ne? Und erst in der Schule dann habe ich das erst Deutsch gelernt. Ne? Und da haben wir schwer da eigentlich, muss ich sagen. Ja, die ganzen Kinder, wir haben alle nur Dialekt geredet. Ne? Ich bin jetzt 60 Jahre alt, also damals war es nicht so. Heute, die Jungen reden alle. Also die kennen gar nicht Dialekt, sagen wir so. Ja? Naja, es kommen die Ausländer rein auch, und die reden dann auch nach der Schrift. Ja, und die unsrigen, die reden nach der Schrift, die reden alle dann nach der Schrift. Ne? Das bleibt dann so. Bei einem Kabarett zum Beispiel, wenn das Hochdeutsch gesprochen wird, also ist das nicht so, wie wenn es in Dialekt geredet wird. Ne? In der Schule, in der Grundsteingasse war das, haben alle Wienerisch geredet, auch die Lehrer. Wenn man mit hochgestellten Leuten zusammenkommt, bei feierlichen Anlässen, da muss man sich ein bisschen zusammennehmen. Naja, was soll ich für Nachteile haben? Ich habe mein ganzes Leben im Dienst, ich habe immer Wienerisch gesprochen. Und das haben wir alle verstanden. Und das war immer eine gute Stimmung. Ja, die Gemütlichkeit der Sprache. Schlechte, kauft der Rollschuh, der Wasser, das ist einer, der nicht viel taugt. Ne? Das Besondere an der Ausdruck ist, dass sie nicht beleidigend sind. Sie rufen sie freundlich an, obwohl sie einen sehr genauen Ausdruck vermitteln wollen, der so weggehen schlecht. Naja, ich meine, es ist ja so, dass man gewisse Bezeichnungen von Dingen heute anders artikuliert. Wissen Sie, was ein Geschwuf ist? Nein, ich habe keine Ahnung. Der Liebhaber. Aber das ist keine große Veränderung. Das ist mit dem Modernen. Denn heute, das Wichtigste ist ja, dass man den Englisch auskommt. Weil alles ist Englisch. Und wenn man nicht Englisch kann, ist man ja schon fast verloren. Man muss versuchen, die deutsche Sprache zu erhalten. Ob das jetzt Wienerisch ist oder Hochdeutsch oder Plattdeutsch, das ist im Endeffekt eigentlich egal. Wichtig ist, dass man Deutsch spricht. Wobei es ja jetzt so ist, dass man in Otterkring schon mehr Türkisch spricht als Deutsch. Ne? In Zeiten der Monarchie waren natürlich die Ungarn und die Tschechen uns am nächsten und sind ja auch sehr viele eingewandert. Wir haben ja auch sehr viele Tschechen in Wien gehabt. Die ganzen Schneider waren aus Tschechien. Sehr viel Ungarn. Wir sind auch alle damals in ein Klischee reingekommen, ne? Der Kölner in der Ruhr und der Taxler waren alle dasselbe. Ne? Ich bin 30 Jahre in der Nacht gefahren. Ja? Und da hörst du natürlich eher mehr, so, wenn es rauschig sind, ne? Die Besenwörter. Ne? Naja, aber das geht ja alles ins Blut über. Ne? Jetzt fängst aber du auch nachher schon so an zum Reden. Ne? Angeschüttert, komm her da. Ne? Ja, und das geht so weiter. Ne? Bist wach in der Birne oder was weiß ich, was für Ausdrücke. Da gibt es ja 100.000 verschiedene. Ne? Wenn halt eine lustige Partie zusammen ist, kommt da kein normaler Satz jetzt da raus, so wie wir jetzt reden, sondern eben halt das so zusammenhängt, was aber auch einen Sinn ergibt. Ne? Weil mir oft nachher die Leute gar nicht verstehen, wenn ich mit denen rede. Ne? Wegen denen muss ich auch Hochdeutsch reden. Hier und da bemühe ich mich. Außer ich bin in einem Kreis, wo nur lauter Wiener sind, ne? Weil da versteht mir jeder. Ne? Die Alten haben früher zu uns auch gesagt, Kapskutscher. Ne? Das ist ebenfalls von den Kutschen nachher umgemünzt worden, ne? Die alten Strohig, ne? Mit dem Flinzel. Ich merke an jedem einen Ausdruck lernen, weil es ewig schade ist, dass die Sprache heute oder morgen untergeht. Ne? Aber das ist halt, ja, heutige Jugend bedingt. Ne? Und erstens sind wir schon von den Migranten her, ne, weil ja die uns ja gar nicht mehr verstehen. Ne. Die reden daheim in einer Sprache und machen wiederum einer Kauderwäsche. Heute lernen sie ja die Kinder schon in der Schule Hochdeutsch.
Die hören ja in der Schule ja gar keine Wiener Sprache mehr. Weil ja alles nachher nur mehr Hochdeutsch geredet wird. Das ja allgemein ja alle verstehen. Weil wenn Sie da schauen, in die Schule da unten, da in die Mittelschule, da sind einmal 98% nur Ausländer dort. Ja, da kann ich nicht Wienerisch reden. Da muss ich Hochdeutsch reden, dass wir die verstehen. Früher einmal, in meiner Jugend sind die rausgestochen. Ja, da hast du genau gewusst, das ist einer von 18., von 19., wo die Gestopften daheim sind. Und die haben wiederum gesagt, das sind die Proleten von 12. und von 11. und von 10. Und das war halt immer so. Ja, na klar, ein Studierter redet nicht der redet nach der Schrift. Und nicht jetzt da auf gut Deutsch in der Mundelsprache. Bist wach in der Birne oder